Online-Kauf, mobiles Telefonieren, soziale Netzwerke, smarte Technik. Das Digitale ist eine Revolution, die sich in Milliarden persönlicher Daten zusammenfassen lässt. Eine wahre Goldmine von Informationen, die es von indiskreten Blicken zu schützen gilt, zum Beispiel in der Schweiz. Das Land besaß alle Argumente, um der digitale Tresor der Welt zu werden. (2020) wird jeder von uns 1,7 Megaoktetts Daten pro Sekunde produzieren. Das entspricht einem 2-minütigen Lied. Unter dem Druck unseres zunehmend vernetzten Alltags verdoppelt sich dieses Volumen alle 3 Jahre. Doch in Wirklichkeit ist es nur ein Tropfen im Ozean von Big Data. Wirtschaft, Gesundheit, Mobilität, Verteidigung, Konsum, Dienstleistungen. Seit 2010 entmaterialisiert die digitale Revolution alle Bereiche unserer Gesellschaft. Deren Funktionieren beruht heute ausschließlich auf der Nutzung digitaler Daten. Finalement, la donnée de nos jours sert à tout. Elle peut servir en tant que telle, elle peut servir pour valoriser d'autres biens et services. La donnée, en réalité, est utilisée par toutes les entreprises. Et le mouvement va plutôt, et de manière assez claire, vers une augmentation drastique de la collecte, notamment dans le cadre du deep learning, de l'intelligence artificielle, dont on sait que ce sont des dispositifs qui sont très gourmands en données, qui ont besoin d'être alimentés en données pour rendre le meilleur service possible. Die Goldmine Big Data generiert jährlich 203 Milliarden $. Dieser immaterielle Schatz, den man speichern und vor indiskreten Blicken schützen muss, weckt den Appetit von Schweizer Firmen. Sie nennen sich Deltalis oder Mountain. Diese Firmen, die mit Datenspeicherung ihr Geld verdienen, prägen das Bild der Schweiz 4.0 und positionieren sie als neuen digitalen Tresor der Welt. Aber wie genau? Seit dem Ende des Kalten Krieges versucht die Schweiz verzweifelt, sich von ihren Militärbunkern zu trennen. Abnehmer findet sie bei diesen neuen Akteuren der Digitalwirtschaft. Mit allerlei Werbemaßnahmen und PR-Videos versuchen diese Firmen, die Daten ausländischer Unternehmen in ihre Bunker zu locken. Auf dem Papier mangelt es diesen Firmen nicht an Argumenten. 2016 führte der Data Center Risk Index die Schweiz auf Platz 3 der weltweit attraktivsten Länder für Datenzentren. Von den weltweit 4.200 Zentren stehen heute 75 in der Schweiz. Die Attraktivität erklärt sich aus verschiedenen Faktoren: politische Stabilität, Neutralität, sichere und günstige Stromversorgung, die fast ohne CO2-Emissionen auskommt. Die Bunker befinden sich mehrheitlich in Uri und Zug. Das ist kein Zufall, denn die Region verbindet Süd- und Nordeuropa miteinander. Sie ist von einem Glasfaserring umgeben, der in weniger als einer Millisekunde die Metropole Zürich versorgt. Der Rechtsanwalt Nicolas Capt ist auf Informationstechnik und Medienrecht spezialisiert. On a un peu l'avènement d'un double discours. D'une part, un coffre-fort numérique, une sorte de réduit national 4.0 qui serait très protecteur des données, et parallèlement un cadre légal qui, en réalité, pour l'instant, est assez déficient. In Wirklichkeit aber ist die Schweiz keineswegs die uneinnehmbare digitale Festung. 2019 ist das Projekt Digitaler Tresor Schweiz ziemlich flügellahm. In Uri hält Deltalis, das 15.000 Quadratmeter Server unter dem Gebirge nutzte, den Betrieb eingestellt. Abseits der Kamera erklären uns die schweizerischen Akteure der Datenspeicherung, dass die Schweizer Bunker für ausländische Unternehmen nicht attraktiv sind. Aber warum? Daten sind heute unverzichtbar für Schutz. Eine Schwachstelle, ein Diebstahl und das gesamte Geschäftsmodell löst sich in nichts auf. Ausländische Kunden speichern ihre sensiblen Daten daher lieber in ihren Ländern, in denen sie mit der Rechtsprechung vertraut sind. Die andere Erklärung hat mit der Gesetzgebung zu tun. Im Mai 2018 stärkte die Europäische Union die Standards für den Schutz persönlicher Daten. Dank dieser Regelung kann jeder EU-Bürger verlangen zu wissen, welche Unternehmen seine Daten sammeln, in welchem Maße und zu welchen Zwecken. Das Schweizerische Datenschutzgesetz ist hingegen von 1992. Seine Überarbeitung und Angleichung an den europäischen Standard lässt noch auf sich warten. Hinsichtlich der Gesetzgebung ist die Schweiz also nicht mehr so attraktiv. Von 1993 bis 2019 war Jean-Philippe Walter eidgenössischer Datenschutz- und Öffentlichkeitsbeauftragter.
Nach Ansicht des Juristen ist das wettbewerbliche Risiko sehr real. On le sait déjà aujourd'hui que certaines de nos entreprises qui sont actives en Europe et qui veulent conclure des contrats avec des partenaires européens voient certains marchés leur échapper du fait que nous n'avons pas des règles de protection des données du même niveau que celles qu'on connaît dans l'Union européenne. An die legal in Schweizer Zentren gespeicherten Daten, in physischer wie digitaler Form, kommt man theoretisch nicht heran. Théorique. On a l'impression que les données sont stockées, sont inviolables parce qu'elles sont protégées par une enceinte de béton. Et finalement, il y a tout un tas de possibilités d'accéder à ces données de manière légale ou non, de manière provenant d'États tiers. In den USA heißt eine dieser Möglichkeiten Cloud Act. Mit diesem 2018 verabschiedeten Bundesgesetz kann Washington alle amerikanischen Firmen im Rahmen strafrechtlicher Untersuchungen zur Herausgabe im Ausland gespeicherter Daten zwingen. Was unternimmt die Schweiz, um diese Server auf ihrem Boden zu schützen? Sie wartet. Worauf? Man weiß es nicht recht. Dieselbe Passivität legt sie auch mit den Daten ihrer Unternehmen an den Tag, was den obersten Etagen des Departements für Verteidigung zusetzt. In Bern findet das Militär die Lage mit dem Schutz und der Speicherung von Daten nicht sonderlich lustig. Im Departement für Verteidigung, Bevölkerungsschutz und Sport ist die Frage explosiv. Anonym berichtet ein guter Kenner des Dossiers. La Suisse n'a pas de stratégie claire pour stocker, encadrer et protéger les données. Elle est larguée. Le pays n'a toujours pas compris la valeur de l'information. Il conçoit encore la donnée comme de la technologie, mais pas comme quelque chose qui a de la valeur. En plus, notre législation déficiente sur la sécurité de l'information permet aux pays étrangers d'avoir accès à des données potentiellement sensibles. Nous nous faisons vider nos serveurs et c'est la souveraineté de la Suisse qui part en sucette. Aua. Ja, Sie haben richtig gehört. Die Schweiz lässt sich ihre Daten abknüpfen. Wir frischen ihr Gedächtnis nochmal auf. Im Mai 2016 zeigen die Enthüllungen des Datenraubs beim Schweizer Rüstungskonzern RUAG, dass die Eidgenossenschaft die digitale Revolution nicht recht verstanden hat. Bei dieser Cyberattacke werden riesige Datenmengen des Unternehmens gestohlen. Außerdem können die Hacker auf die E-Mails der Eidgenossenschaft zurückgreifen. In ihrem Untersuchungsbericht vom 23. Mai 2016 müssen die schweizerischen Cyberpolizisten eingestehen, dass sie diese Sache wahrscheinlich niemals völlig aufklären werden. Es ist der schwerste Hack, der bislang auf den Regierungsservern der Schweiz entdeckt worden ist. Im Februar 2018 kommt Swisscom an die Reihe. 800.000 Kundendaten werden gestohlen. Nach Angaben des Anbieters, der zu 51% der Eidgenossenschaft gehört, waren die erbeuteten Daten zum Glück nicht sensibel. Einfach Pech oder Cyberdilettantismus? Im Departement für Verteidigung neigt man eher zur letzterer Annahme. La Suisse accuse un retard terrible vis-à-vis de l'Union européenne. Ce frein est global. Il vient de l'incompétence générale à comprendre le nouveau monde. Le numérique transforme les codes sociaux, l'économie, la sécurité. Pour garantir une cohérence et une cohésion du système, la Suisse doit débattre de ces enjeux, mais la discussion n'a pas eu lieu. Angesichts der Affären bei RUAG und Swisscom sind die Sicherheitsrisiken sehr real. Nos infrastructures doivent être en cybersécurité. La Suisse a besoin d'un capitaine en charge du cyberespace. Nous avons toutes les ressources qu'il faut, mais personne pour nous montrer le Nord. Geschichte wiederholt sich also. 10 Jahre nach dem Ende des Schweizer Bankgeheimnisses ereilt das Schweizer Bunkergeheimnis dasselbe Schicksal. Es gibt Grund für Erschütterung. Erinnern Sie sich an die MP3-Datei, die Sie jede Sekunde produzieren? Interessiert Sie nicht, wo und wie diese Daten gespeichert und gesichert werden? Finalement, je pense que c'est la base qui devra se réveiller à un moment donné, qu'il faudra qu'il y ait un mouvement citoyen qui se mette en route pour exiger des états généraux du numérique en Suisse. Das Problem mit ihren persönlichen Daten lässt in der Schweiz die Befürchtung einer wachsenden Community digitaler Aktivisten wahr werden. Von Zürich bis Bern führen uns diese Hacker die Begleiterscheinungen unserer technikbasierten Gesellschaft vor Augen.
Ist die Schweiz bereit, sie zu sehen?